Musik Also das ist mein zweiter Look. Er ist schwarz-weiß-lastig mit Mustermix. Aber ich finde ihn ganz cool und wir schauen mal, was für Bilder dabei loskommt. Ich habe das Kleid gewählt, weil ich damit sowohl an die Beachball gehen kann und an den Strand. Und es super gemütlich ist und sich schnell rüberziehen lässt. Musik Ich habe mir das lange schwarze Strandkleid ausgebildet, weil erstens der Sommer ansteht und zweitens ich Kleider über alles liebe. Was ich an dem Kleid noch besonders gut mag ist, es ist zwar ein Strandkleid, aber aufgrund der Farbe schwarz-weiß kann man es auch super für einen Abendflug kombinieren. Musik Und dann geht es in so verlassene Bühnenlandschaften. Musik Es ist eiskalt, aber glasklau. Wir waren gerade wandern und wir sind jetzt am richtig schönen Meer und lassen uns die Sondra von Kampen schweifen. Musik So wunderschön. Das Wetter ist mega. Die Luft ist so angenehm. Richtig schön. Musik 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 Musik